Der Laubfrosch quackt und fragt, Na nun, ein namenloses Tier bist du? Niemals wird aus dir ein Gaul, bist ein Hasenkatzenhund. oder sonst ein Kunterbunt. Hast ein lustiges Gesicht, doch ein Pferd, das bist du nicht. Nein, eine Kuh, das bist du nicht. Ich bin ich. Du bist du. Und wer das nicht weiß, ist dumm. Bum, bum.